Ja, gut zur Zeit. Den vorher CPR mit da habe. Perfekt. Lass der Zeit, wir brauchen mehr, bis du die Welt wieder aufräumen und auf die Hochzeit hast. Nein, den brauchst du nicht machen. Aber jetzt kann es passen, ne? Schaut gut aus. Ah, falsche Richtung. Ach, ist das Glas. Ja, ist das Glas. Deswegen ist es einfach. Wahnsinn. Ja. Was das meinst Jetzt du? habe ich nämlich den Zylinder da hinten gesehen. Ich dachte, das war mit Bündel oder so. Du meinst, du hast alles gesehen? Nein. Du hast nicht alles gesehen. Also jetzt können wir sterben. Jetzt haben wir alles sterben. Das glaube ich haben wir wirklich. Also ein Abbruchgreifer war noch interessant, aber. Was? Ein Abbruchgreifer, sage ich, war noch interessant, aber dann haben wir wirklich alles gesehen. Dann können wir mit gutem Gewissen vor die Hunde gehen. Dann können wir sterben. Dann können wir sterben. Alles perfekt. Also perfekt. Festverrohrung. Einfach geil. Oben der Schutz, gell? Ja. Der Zylinderschutz. Und der Schäf. Also wirklich schön. Nicht irgendwie hinten jetzt, sondern wirklich schön. So viel Musik hätte ich da gar nicht. Das da irgendwann war es bei mir vorbei und dann war ich Fluder nicht an. Das Musik hätte ich nicht. Das ist die Faszination. Das Ding ist einfach nur. Ja. Ja, ohne Probleme. Ja, wenn man nach der Winterstadt rein ist, dann ist aber auch wieder ab. Ja klar, die können noch andere raus, gell? Ja. Ja, doch oben nichts zu sein, was da bei uns wieder läuft. Und das ist jetzt schon wieder geil bauen, in meiner Lasten. Also alle anderen ist oben wieder irgendwo drum, wo das eingehen drüber oder was? Ja, also bei mir das gleiche. Das ist auch oben, da ist auch noch eine Grenze.